Sein, Leben, Leben und Tod. Das Leben nach dem Tod, Leben mit dem Tod, Lebenserhaltung, Erhalten, Bedarf, Bedürftigsein, Bedarf zur Bedürfniserfüllung, Bedarf erfüllen und Bedürftigsein, Bedarf befriedigen, um Bedürftigsein zu dürfen, Bedürftigsein und Befriedigung erwarten. Erwartungen erfüllen, um sein zu dürfen, Bedarf der Befriedigung, Befriedigtsein, Friedensein, Erfüllung, voll, leer, entleert, unbefriedigt, die Pflicht zu sein, Pflicht befriedigt zu sein, die Verpflichtung Frieden zu sein, Befriedigungspflicht, ohne bedürftig sein zu dürfen, die unfreie Pflicht erfüllter Bedarf zu sein, Lebenserhaltung, Pflichterwartung, das Leben nach dem Tod, Erwartungshaltung, nach dem Tod, dem Tod, Tod. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020